Diese hier angebotene Zweizimmer-Mietwohnung ist ab dem 1. Dezember 2014 bezugsfrei. Die Etagenwohnung befindet sich in Hamburg-Ottensen. Das Objekt verfügt über eine Dachterrasse, ein Schlafzimmer, ein Badezimmer, eine Einbauküche und einen Keller. Die Etagenwohnung umfasst eine Wohnfläche von ca. 105 Quadratmetern. Die Gesamtmiete dieser Etagenwohnung beläuft sich auf 1.730 €. Wir stehen Ihnen gerne für weitere Fragen zur Verfügung.